euch. Ich hoffe, euch geht's gut. Es ist wieder soweit. September Update. Ich hoff, ihr habt einen super Sommer gehabt. Nicht so wie ich, meiner war total komisch. Irgendwie, normalerweise mach ich mir im Sommer so ein bissel Gedanken, was ich gemacht hab das letzte Jahr, was hat Spaß gemacht, was ist gut geworden. Und heuer war keine Zeit dafür. Es ist einfach, das erste Curly Brown Nummer ist rausgekommen, Streiten, mit der Martina Pohl gemeinsam, ein Duett. Und ja, das Ziel haben wir nicht geschafft, dass wir ins Radio kommen, aber bin jetzt auch nicht total unzufrieden. Und ich hab mit der Martina gemeinsam einen Auftritt schon gehabt. Am 17. September im Tunnel war das. Es hat echt richtig Spaß gemacht. Es ist so, also der Plan war ja mal von mir, oder ist eh immer noch, dass ich halt solo, Curly Brown solo ist mehr so ein Kleinkunst-Act, ja, der quasselt die ganze Zeit und spielt halt schon Musik auch. Und jetzt mit der Martina gemeinsam, das macht so viel mehr Sinn und das macht so viel mehr Spaß auch. Es passt echt gut. Und ich bild mir ein, man merkt es auch, dass wir wirklich Spaß haben dabei. Es ist echt cool. Bei Sinuswelle, die Band, wo ich jetzt Bass spiel, da geht auch was weiter. Aufnahmen zur Hälfte fertig. Es ist ein bisschen mühsam jetzt, Musiker zu finden, ja, auch für live. Und ich muss sagen, normalerweise freu ich mich mehr auf den Winter. Irgendwie, wenn's kalt wird, normalerweise, es ist so ein bissel heimeliges Gefühl. Und ich freu mich schon ein bissel drauf, ein bissel mehr daheim bleiben. Und jeder ist ein bissel mehr daheim, hat ein bissel mehr Ruhe. Und heuer ist das nicht so. So richtig freuen tu ich mich noch nicht auf den Winter. Jo, Kinder, das war's. September Update. Bis bald, hoff ich. Alles Gute.